أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Abtrünnige bzw. Aufständige in der Ära von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu gesprochen. Es wurde über die 9. Expedition gesprochen, welche in Bahrain stattfand. Die weiteren Details davon werden wie folgt beschrieben. Und dabei geht es um den Heereszug von Ala bin Hazrami gegen Hutum. Hazrat Ala gab Hazrat Jarud die Anweisung, dass er mit dem Stamm Abdul Qais für den Kampf gegen Hutum von Hajj zu der Ortschaft Mule gehen soll und dort Halt machen soll. Hazrat Ala kam mit seinem Heer für das Gefecht gegen Hutum zu diesem Ort. Außer den Ahle Darin haben sich alle Götzendiener bei Hutum versammelt. Auf der anderen Seite haben sich alle Muslime von Hazrat Ala bin Hazrami versammelt. Beide Gruppen haben vor sich Graben ausgegraben. Täglich überquerte man den Graben und griff den Feind an, und nach dem Gefecht zog man sich hinter dem Graben zurück. Dies zog sich bis zu einem Monat. Eines Nachts hörten die Muslime sehr viel Lärm auf der Seite der Feinde. Hazrat Ala fragte: Gibt es jemanden, der über den Zustand des Feindes eine wahre Nachricht übermitteln kann? Hazrat Abdullah bin Hafs sagte: Ich kann diese Aufgabe übernehmen. Als er zurückkam, gab er die Nachricht: Unser Feind befindet sich in einem Rauschzustand und in diesem Zustand redet er sehr unsinnige Dinge. Das Geräusch stammt von ihm. Als diese Nachricht vernommen wurde, griffen die Muslime anschließend den Feind an und gelangten auf die Seite der Feinde. Die Feinde rannten zu ihrem Graben. Viele fielen hinein und starben. Andere wiederum retteten sich und auch verfielen viele in Furcht. Einige wurden getötet und andere gefangen genommen. Die Muslime eroberten alle Dinge der Feinde auf ihrer Seite. Jene, die flüchteten, konnten nur das retten, was an ihren Körpern war. Abjar flüchtete und rettete so sein Leben. Aufgrund der Furcht vor Hutum herrschte bei ihm ein solcher Zustand, als würde sein Körper sein Leben verspüren. Als würde sein Körper kein Leben verspüren. Er rannte zu seinem Pferd, als die Muslime bereits in das Innere des Feindes vorgedrungen waren. Auch Hutum war in einem beunruhigenden Zustand und versuchte zu fliehen, indem er sein Pferd erreichen wollte. Als er seinen Fuß auf den Steigbügel legte, riss dieser und Hazrat Qais bin Asim tötete ihn. Nachdem alle Habseligkeiten der Götzendiener in Besitz genommen wurden, überquerten die Muslime den Graben und folgten den Feinden. Hazrat Qais bin Asim gelangte in die Nähe von Abjar. Jedoch war das Pferd von Abjar stärker als von Hazrat Qais. Er befürchtete, dass er ihm möglicherweise entkommen könnte. Daher warf er einen Speer auf den hinteren Bereich des Pferdes von Abjar. Dadurch verletzte sich das Pferd.
Doch es steht geschrieben, dass Abjar fliehen konnte. In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass Hazrat Qais bin Asim den Kopf von Abjar verwundete und hiernach hat Hazrat Qais erneut einen Angriff gestartet, sodass Abjar davon getötet wurde. Am nächsten Morgen hat Hazrat Allah die Kriegsbeute unter den Kämpfern verteilt und hat jenen, die besonderen Mut im Krieg zeigten, die wertvolle Kleidung der getöteten Oberhäupter des Feindes übergeben. Unter diesen waren Hazrat Afif bin Munzir, Hazrat Qais bin Asim und Hazrat Sumama bin Usal, denen die Kleidung übergeben wurde. Unter der Kleidung, die Hazrat Sumama übergeben wurde, war auch ein sehr wertvoller, schwarzer Übermantel, den Hutum gerne angezogen hat und damit voller Stolz gelaufen ist. Über den Erfolg der Expedition wurde Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu informiert. Hazrat Allah informierte in einem Brief Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu über die Niederlage der Feinde und den Tod von Hutum, der von Zaid und Mamar getötet wurde. Er schrieb: Allah, der Erhabene, hat den Verstand der Feinde überwältigt und ihre Kraft durch den Alkohol, den sie am Tag konsumierten, zerstört. Wir überquerten den Graben und gelangten zu ihren Lagern. Wir fanden sie betrunken vor. Außer einigen haben wir alle getötet. Allah hat Hutum ebenfalls zugrunde gerichtet. Hazrat Allah eroberte Hajr und die umliegenden Orte, jedoch waren viele Perser gegen die neue Regierung. Sie verbreiteten meist die Nachricht, damit sie unter den Menschen die Ablehnung entwickeln, dass in Hajr die Regierung von Medina stürzen wird. Mafruk Shabani eilte mit den Armeen seiner Völker Aghlib und Namir herbei. Als Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu davon erfuhr, schrieb er an Hazrat Allah radhiyallahu anhu: Wenn die Untersuchung es bestätigt, dass Banu Shaban bin Salwa, dessen Anführer Mafruk war, sie angreifen werden und boshafte Menschen diese Nachricht verbreiten, dann entsenden sie eine Armee, um sie zu verfolgen und sie zu vernichten. Und ihren hinterbliebenen Völkern sollt ihr so sehr Angst machen, dass sie nicht den Mut bekommen, ihre Köpfe zu erheben. Die Abtrünnigen versammelten sich in Darien. Darüber schreiben einige Historiker: Die Schlacht um Darin wird in der Ära von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu datiert. Einige Historiker jedoch datieren die Schlacht um Darien in der Ära von Hazrat Umar radhiyallahu anhu. Die Versammlung der Abtrünnigen fand hier statt. Darin ist eine Insel am Persischen Golf, die nur wenige Meilen von Bahrain entfernt liegt. Christliche Familien waren zuvor dort angesiedelt. Nach der Niederlage von Hazrat Allah floh eine große Anzahl der verlierenden Abtrünnigen über das Meer nach Darien. Die anderen kehrten an ihren Orten zurück. Hazrat Allah bin Hazrami schrieb an jene Bewohner des Stammes Bakr bin Wail, die am Islam festhielten, dass sie bekämpfen sollen. Hazrat Utaiba bin Nahas sandte Hazrat Amr bin Abdul Aswad den Befehl, dass er dort bleiben soll, wo er sich befindet. Auf jedem Pfad soll er Wächter aufstellen gegen die Abtrünnigen. Er gab Hazrat Misma den Befehl, dass er selbst auch kämpfen soll.
Des Weiteren gab er den Befehl, dass Hazrat Khasfa bin Tahwi und Hazrat Musanna bin Harsa Shabani auch gegen die Abtrünnigen kämpfen sollen. In Bahrain zeigte Musanna bin Harsa in Bezug um die Erlöschung des Feuers der Abtrünnigkeit großartige Leistung. Mit seiner Armee unterstützte er Hazrat Ala bin Hazrami. Von Bahrain ging er in den Norden. Sie bezwangen Khatif und Hajr. Sie blieben ihrer Mission treu. Bis die persische Armee jene bezwangen, die die Abtrünnigen von Bahrain bezwangen. Jene Muslime, die in diesem Ort am Islam festhielten, taten sich im Kampf gegen die Abtrünnigen mit Hazrat Ala bin Hazrami zusammen, rückten weiter in den Norden. Als Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu über Hazrat Musanna bin Harisa fragte, sagte Hazrat Qais bin Asim: Er ist kein unbekannter, törichter, verrückter und untadeliger Mann. Er ist Musanna bin Harsa Shabani. Um die Abtrünnigen aufzuhalten, stellte sich Musanna bin Harisa Shabani auf den Weg. Einige der Abtrünnigen zeigten Reue und kehrten zum Islam zurück. Dies wurde auch angenommen. Einige lehnten es ab, Reue zu zeigen und beharrten auf ihre Abtrünnigkeit. Diese wurden davor abgehalten, in ihre Völker zurückzugehen. Deshalb kehrten sie von dort zurück, von wo sie kamen. Übers Meer kamen sie in Darien an. So versammelte Allah sie alle an einem Ort. Hazrat Ala befand sich immer noch mit der Armee der Ungläubigen. Nachdem er zuvor Briefe an Bakr bin Wail schrieb, erhielt er die Antworten. Ihm wurde klar, dass die Menschen auf Allahs Befehl hören werden und seinen Glauben unterstützen werden. Als auch Hazrat Ala über diesen Menschen erfuhr, dass sie weiterhin Muslime sind, nicht rebellieren und kämpfen, und es ihm bewusst wurde, dass nach seinem Abgang es unter den Bewohnern Bahrains nicht zu einem verheerenden Vorfall kommen wird, dann sagte er, dass nun alle Muslime nach Darien gehen. Er lud sie nach Darien ein. Das Ereignis, welches gleich erwähnt wird, erscheint einem unmöglich. Also wie sie das Meer überquerten. Es kann sein, dass einige Aspekte der Wahrheit entsprechen und einige Aspekte exzentrisch erwähnt wurden. Kurzum, sollte dieses Ereignis der Wahrheit auch entsprechen, werde ich im Anschluss die Hintergründe diesbezüglich erläutern. Es wird berichtet, dass die Muslime keine Boote besaßen, mit denen sie auf die Insel gelangen konnten. Als Hazrat Ala bin Hazrami dies sah, versammelte er die Menschen und hielt eine Ansprache. Er sagte: Allah hat für euch die Gruppen des Satans versammelt, die Schlacht ins Meer verlagert. Er hat euch bereits im Trockenen seine Zeichen gezeigt. Nun sollt ihr seine Zeichen auch im Feuchten erfahren, damit ihr davon lernt. Eilt zum Feind und durchquert das Meer, denn Allah hat sie für euch versammelt. Sie alle antworteten: Bei Gott, wir werden genau dies tun, und nachdem wir das Wunder vom Tal Dana gesehen haben, werden wir, solange wir leben, nicht vor ihnen fürchten. Das Wunder, welches auch erwähnt wurde, bezieht sich auf das Ereignis, in dem die entlaufenen Kamele zurückkehrten und eine Wasserquelle für die Muslime entsprang. Dieses Wunder führten sie an, dass wir ein Wunder bereits gesehen haben und nun auch bereit sind, ins Wasser zu steigen. Hazrat Ala und seine Anhänger marschierten los und gelangten bis zur Küste. Hazrat Ala und seine Anhänger beteten: O Barmherzigster der Barmherzigen, O Edler
O Nachsichtiger, o jener, der einzig ist, o Unabhängiger, o Lebendiger, o jener, der Leben erhält, o jener, der die Toten zum Leben erweckt, o jener, der fortbesteht und andere bestehen lässt. Unser Herr, niemand ist anbetungswürdig außer dir. Es heißt, dass Hazrat Allah seine Anhänger anwies, dieses Gebet rezitierend mit den Tieren ins Wasser zu steigen. Alle Muslime stiegen ihrem Führer Folge leistend auf ihre Kamele, Pferde und Esel und gingen mit ihm ins Wasser. Sie überquerten das Wasser ohne jegliche Verluste. Es erschien so, als würden sie über Sand laufen, welches befeuchtet wurde. Die Füße der Kamele sanken nicht ab und kein Gut der Muslime ging verloren. Ein kleiner Beutel soll verloren gegangen sein, doch auch dieses wurde von Hazrat Talha gefunden. Das heißt, dass die Reise von der Küste bis zur Insel Darien einen Tag und eine Nacht in Anspruch nimmt. Doch die Muslime legten diese Strecke in weniger als einem Tag zurück. In Tabari wird es so berichtet. Doch die heutigen Historiker erklären dies so, dass zu jenem Zeitpunkt im Persischen Golf zur Ebbe kam oder dass dies überspitzt berichtet wurde und den Muslimen in Wahrheit von den dort ansässigen Menschen Boote zur Verfügung gestellt wurden, mit denen sie dann das Meer überquerten. Dies wird in der Überlieferung jedoch nicht erwähnt. In vielen Überlieferungen wird lediglich die Überquerung erwähnt. Doch es gibt keinen Zweifel darin, dass die Muslime in Darien ankamen. Wie sie dorthin gelangten, weiß Allah besser. Bezüglich Wunder hat uns Hazrat Muslim Maud Radhiyallahu anhu in seiner Exegese in Bezug auf das Ereignis von Hazrat Moses a.s. grundsätzlich über Wunder recht geleitet. Hazrat Muslim Maud Radhiyallahu anhu schreibt über das Ereignis während der Auswanderung von Hazrat Moses a.s., in welcher das Meer gespalten wurde, welches auch im Koran erwähnt wurde, folgendes. Anhand der Koranverse wird ersichtlich, dass die Bani Israel losmarschierten, um zum gelobten Land zu gelangen. Die Truppen von Pharao verfolgten sie und versetzten die Bani Israel in Furcht, da sie dachten, sie würden jetzt gefangen genommen werden. Allah jedoch beruhigte Hazrat Moses und wies ihn an, seinen Stock auf das Meer zu schlagen. So ergab sich ein Weg durch das Meer, durch den sie weitermarschierten. Auf ihren beiden Seiten war Wasser, so hoch wie Sand. Also es kam sehr hoch vor. Die Armee von Pharao hat diese verfolgt. Aber bei der sicheren Ankunft der Bani Israel kehrte das Wasser zurück und die Ägypter ertranken. Nun schreibt er, um diese Begebenheit zu verstehen, sollte die Sache immer in Erinnerung behalten werden, dass gemäß der Lehre des Korans alle Wunder von Allah aus sind und kein Mensch kann darin mitwirken. Nun das Heben vom Stab durch Moses und es auf das Meer zu schlagen, war als ein Zeichen gedacht und nicht deshalb, weil der Stab von Moses etwas mit dem Rückgang des Meeres zu tun hatte. So sollte auch immer in Erinnerung gerufen werden, dass von den Worten des Heiligen Koran keineswegs bewiesen ist, dass das Meer zweigeteilt wurde und Hazrat Moses hindurch konnte. So wurde im Heiligen Koran über die Begebenheit zwei Worte verwendet. Das eine ist Faraka
und das andere ist Infalaka, welche getrennt werden bedeutet. So werden gemäß dem Heiligen Koran die Einzelheiten von dieser Begebenheit bewiesen, dass das Meer sich voneinander getrennt hat, als die Bani Israel es überquert hatten. Also es hat sich vom Rand getrennt. Aufgrund der Trockenheit, die sich zeigte, sind daher die Bani Israel hindurchgegangen. Und am Rand des Meeres kann so etwas passieren. So steht auch im Buch über das Leben Napoleons, als er Ägypten angegriffen hat. So ist er mit einem Teil seiner Armee in der Nähe von dem Roten Meer bei Ebbe durchgegangen. Als er vorbeiging, kam die Zeit von der Flut. Er überlebte es nur schwer. So war in dieser Begebenheit das Wunder, dass Allah, also in der Begebenheit von Hazrat Moses, Friede sei auf ihm, dass Allah die Bani Israel in solch einer Zeit vor das Meer brachte, in der es die Zeit von der Ebbe war. Und als Hazrat Moses seine Hand hob, begann das Wasser weniger zu werden durch den Befehl Allahs. Aber als die Armee des Pharaos in das Meer ging, haben sich solche außergewöhnliche Hindernisse ihm in den Weg gestellt, dass seine Armee mit einer langsamen Geschwindigkeit die Bani Israel verfolgen konnten. Diese waren noch im Meer, dass die Flut kam und der Feind enttrank. Im Meer entsteht Flut und Ebbe. Zu einer Zeit geht das Wasser sehr weit von der Küste zurück. Und zu einem anderen Zeitpunkt tritt das Wasser weit über das Trockene. Die Begebenheit von der Teilung des Meeres hat mit dem Zustand der Flut und Ebbe zu tun. Hazrat Moses kam, als es die Zeit von der Ebbe war und das Meer war zurückgegangen und danach gelangte der Pharao zu dieser Stelle, weil er etwa einen Tag nach Hazrat Moses losgegangen war und als er dann eilig zu dem Meer ankam, in diesem Moment war Hazrat Moses bereits auf der trockenen Stelle des Meeres unterwegs. Er hatte bereits einen großen Teil überquert. Der Pharao hatte jene überqueren sehen und schnell seine Wagen darin gelenkt. Aber der nasse Sand des Meeres erwiesen sich tödlich für seinen Wagen. Die Wege blieben im Sand stecken und es wurde so spät, dass sich die Zeit der Flut näherte und das Wasser sich vermehrte. So waren nun beide Sachen sehr schwer für ihn. Weder konnte dieser weiter vor noch zurück. So geschah es, dass das Meer ihn von der Mitte her erreicht hatte und er und seine Gefährten ertranken im Meer. Da die Flut vorherrschte und das Wasser zu der Küste hin sich bewegte, so hat er ihre Leichen an das Trockene des Meeres gebracht. So gelangten die Muslime nach Darien, wie ich es zuvor erwähnt habe. Und wahrscheinlich ist es auch so geschehen mit der Ebbe und der Flut. In Darien angekommen, gab es einen Kampf zwischen ihnen und den Abtrünnigen und es wurde eine sehr blutige Schlacht geführt, worin alle getötet wurden, also die Rebellen. Es überlebte auch keiner, der die Nachricht weiterbringen konnte. Die Muslime haben die Familien der Feinde gefangen genommen und sich ihre Güter geholt. Und jeder Reiter hatte 6.000 und jeder Fußsoldat hatte 2.000 Dirham erhalten. Die Muslime haben einen ganzen Tag gebraucht, um durch das Meer zu ihnen zu gelangen und gegen sie zu kämpfen. Als der Kampf beendet war, kamen sie zurück. Es wird über eine Begebenheit vom Märtyrer von Hazrat Sumama bin Sahal berichtet. Hazrat Ala bin Hazrami hat alle Menschen zurückgebracht, außer jene Menschen, die es bevorzugt hatten, dort Rast zu machen. Auch Hazrat Sumama bin Sahal war einer von jenen Menschen, die zurückgekommen waren. Abdullah bin Hafs sagt, wir befanden uns bei einer Quelle der Banu Saliba, die Blicke der Menschen fielen auf Hazrat Sumama und er hatte den Umhang von Hutum auf seinen Körper gesehen. Das war jener Umhang von Hutum, welcher nach seinem Tod Hazrat Sumama gegeben wurde. Sie hatten eine Person geschickt, um sich zu erkundigen, also jene, die den Stamm angehörten. Und diese sagten, geh hin und frag Hazrat Sumama, wo er denn diesen Umhang bekommen hat und frage über Hutum. Hast du ihn getötet oder ein anderer? Hutum war ihr Führer. Der Mann kam und fragte Hazrat Sumama,
nach dem Umhang. Er sagte, dass er es als Kriegsbeute bekommen hat. Der Mann fragte ihn, ob er Hutum getötet habe. Hazrat Sumama sagte nein, obwohl ich den Wunsch hatte, ihn zu töten. Dann fragte ihn der Mann, wie er denn zu diesem Umhang gekommen ist. Hazrat Sumama antwortete, ich habe dir bereits die Antwort gegeben, dass ich es als Kriegsbeute erhalten habe. Der Mann aus dem Stamm kam und verständigte seine Freunde über sein Gespräch. Sie alle gingen zusammen erneut zu Hazrat Sumama und umzingelten ihn. Sie beschuldigten ihn, der Mörder von Hutum zu sein. Hazrat Sumama sagte, dass sie logen und er nicht der Mörder sei. Jedoch habe er den Umhang als seinen Anteil der Kriegsbeute bekommen. Sie sagten, dass einen Anteil nur der Mörder erhält. Hazrat Sumama sagte, er trug diesen Umhang nicht an seinem Körper. Wir fanden es an seinem Reittier in seinem Gepäck. Die Leute sagten, dass er lügen würde und marterten ihn. Über die 10. Expedition heißt es, dass eine Expedition von Hazrat Suwaid bin Muqarrin gegen die abtrünnigen Rebellen geführt wurde. Hazrat Abu Bakr anhu gab Hazrat Suwaid eine Flagge und befahl ihn, nach Tehama, einer Ortschaft in Jemen, loszuziehen. Laut dem Wörterbuch heißt Tehama das Stoppen einer intensiven Hitze und Wind. Ebenso ist eine Bedeutung gemäß dem Wörterbuch Hang. Im Süden und Westen Jemens gibt es am Ufer des Roten Meeres auf den anhängenden Gegenden einen heißen Ort namens Tehama. In dieser Gegend gibt es viele tiefe und schichtartige Berge. Die nördliche Grenze Tehamas reichte bis nach Mekka und die südliche Grenze endete 350 Meilen vor der Hauptstadt Sanaa von Jemen. Tehama war ein Bezirk Jemens, worin viele Dörfer und Vororte waren. Das war eine kleine Vorstellung von Tehama in Jemen. Über Hazrat Suwaid bin Muqarrin heißt es, dass der Vater von ihm Muqarrin bin Ayis hieß und zum Musainer-Stamm gehörte. Seine Kunya war Abu Adi und auch Abu Amr gilt als seine Kunya. Im 5. Jahrhundert nach Hijra nahm er den Islam an. Er nahm mit dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, an der Grabenschlacht teil. Danach begleitete er den heiligen Propheten bei allen Schlachten. Er war der Bruder von Hazrat Numan bin Muqarrin, der in den iranischen Siegeszügen außergewöhnliche Leistungen erbrachte. In den Geschichtsbüchern gibt es keine Details über die Reise von Hazrat Suwaid nach Tehama und die Bemühungen dort gegen die Rebellen. Nichtsdestotrotz wird in den Geschichtsbüchern folgendermaßen über die Situation und Begebenheit der Apostasie und Rebellion der Bewohner Tehamas erwähnt. Der heilige Prophet ernannte im 10. Jahr nach Hijra, nachdem Hijjatul Wida in Jemen Eintreiber für die Zakat. Der heilige Prophet teilte Jemen in 7 Gebiete ein. Für Tehama wurde Tahir bin Abu Halala ernannt. Neben einflussarmen arabischen Stämmen gab es in Tehama 2 große und wichtige Stämme. Der erste Stamm war Ak und der zweite Ashar. In Tariq Tabari heißt es, als erstes schrieben Atab bin Asid und Hazrat Usman bin Abu al-As an Hazrat Abu Bakr anhu. In unseren Gebieten haben die Rebellen einen Angriff auf die Muslime gestartet. Die Rebellen waren nicht nur abtrünnige Menschen, sondern wie bereits zuvor erwähnt, griffen sie auch Muslime an. Hier war die Situation genauso. Hazrat Atab schickte seinen Bruder Hazrat Khalid bin Asid los, um die Bewohner Tehamas zu bekämpfen, wo eine große Gemeinde der Banu Mutlij und verschiedene Truppen von Khazar und Kinana aus der Familie der Banu Mutlij, nämlich Banu Sahnuk, in der Leitung von Mundub bin Sulma abtrünnig wurden und bereit zum Kämpfen standen. Beide Parteien traten sich gegenüber und Hazrat Khalid bin Asid anhu besiegte und zerstreute sie und tötete sehr viele. Am meisten wurden die von Banu Shanuk getötet.
Nach diesem Ereignis verblieben sehr wenige von ihnen. Dieses Ereignis beseitigte den Bezirk von Hazrat Attab anhu von Unheil und Apostasie. Jundub lief davon und nach einiger Zeit trat er wieder dem Islam bei. In einer Überlieferung heißt es, dass nach dem Ableben des heiligen Propheten in Tehama die Stämme Ak und Ascher am meisten Unheil und Rebellion stifteten. Die Details dessen sind, dass nach dem Ableben des heiligen Propheten, dass nachdem sie vom Ableben des heiligen Propheten erfuhren, sich verschiedene Leute von ihnen versammelten und sich auf die Leute vom Stamm Chasm ihnen anschlossen. Sie setzten ihren Posten am Rande des Meeres, am Ort namens Alab, und es schlossen sich ihnen Soldaten an, welche keine Führer hatten. Alab ist ein Bezirk des Stammes Ach im Rande Mekkas. Hazrat Tahir bin Abu Hala benachrichtigte Hazrat Abu Bakr anhu darüber und zog selbst los, um Widerstand zu leisten. Er schrieb auch Hazrat Abu Bakr anhu, dass er aufgebrochen ist. Mit Hazrat Tahir waren die Leute, die nicht abtrünnig wurden, von Masruch, Achi und vom Stamm Ach. Sie stießen bei Alab auf den Feind und nach einer heftigen Schlacht gewährte Allah ihnen den Sieg über sie. Die Muslime töteten sie unverzüglich. Auf allen Wegen verbreitete sich der Gestank der Getöteten und die Muslime erzielten einen erhabenen Sieg. Über die Ereignisse der Apostasie in Tehama schrieb ein Historiker, dass der oberste Stifter der Apostasie in Tehama Tahir bin Hala war, welcher seitens des heiligen Propheten der Aufseher für den Teil von Tehama war. Dieser war die Heimat des Stamms Ak und Ashari. Dann befahl Hazrat Abu Bakr, Ukasha bin Sor, sich in Tehma niederzusetzen und dort mit ihren Bewohnern versammelt auf den Befehl warten zu sollen. Hazrat Ukasha war zur Zeit des Ablebens des heiligen Propheten zuständig für die 2 Bezirke Sakasik und Suku von Hazrat Maut. Und zu dem Stamm Bajila schickte Hazrat Abu Bakr Jarir bin Abdullah Bajli zurück und befahl ihm, mit denen, die dem Islam treu geblieben sind, gegen die vom Islam Abtrünnigen zu kämpfen. Dann sollen sie zum Stamm Chasam gehen und gegen die Apostaten dort kämpfen. Jarir brach zu seinem Feldzug auf und vollzog den Befehl, den der große Siddiq erteilt hatte. Bis auf wenige kam keiner, um sich gegen sie zu stellen. Er tötete sie und sie wurden verstreut. Es laufen die Erwähnungen der Expeditionen. Demnächst werde ich inshallah die 11. Expedition ansprechen. Nun möchte ich einige Verstorbene erwähnen. Von diesen sind 2 von unseren jungen Männern aus Burkina Faso. Am 11. Juni befanden sie sich abends in ihrem Viertel in der Region Dori, in einem Gebiet, wo Terroristen angriffen und wobei viele Menschen getötet wurden. Hier wurden auch unsere 2 Ahmadi Khadim gemartert, die in ihrem Laden arbeiteten. Es fielen Schüsse und sie starben vor Ort. Wahrlich, Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Einer von ihnen hieß Diko Zakaria. Er war 32 Jahre alt. In der Region Dori hatte er die Möglichkeit, als Regionalguide Khuddam al-Ahmadiyya zu dienen. Er besuchte die Madrasatul Hifz Rana, um den Heiligen Koran auswendig zu lernen. Einige Zeit lernte er dort und kehrte dann zurück. Er war immer bereit für Aktivitäten der Jamaat. Er war immer anwesend und bereit für jegliche Aufgaben. Er verrichtete die 5-maligen Gebete, auch das Tahajjud-Gebet und die Nawafil-Gebete verrichtete er stets. Ebenso war er regelmäßig bei den Jandajat. Wenn er neben dem monatlichen Einkommen irgendein weiteres Einkommen hatte, so zahlte er auch für dieses sofort Janda.
Er hatte eine wahrhaftige Liebe für die Gemeinde und dem Khilafat. Er hörte regelmäßig die Freitagsansprache. Auch die anderen Programme auf MTA schaute er freudig. Der lokale Muallim sagt, dass in seinem letzten Treffen mit ihm, er sagte, dass er einen großen Wunsch hatte, den Khalifen der Zeit zu treffen. Wann würde er ein Treffen mit dem Khalifen der Zeit erleben? Er, der Herr Muallim, schreibt, er war ein beispielhafter Khadim. Zu den Hinterbliebenen gehören seine Ehefrau und 2 Töchter und ein Sohn. Der zweite Märtyrer war Herr Diko Musa. Er war 34 Jahre alt. Er war aktuell in seiner Majlis Saitinga Qaid Khuddam al-Ahmadiyya. An allen Programmen seiner Gemeinde nahm er am meisten teil. Er schloss andere mit ein. Er verrichtete stets seine Gebete und zahlte regelmäßig das Chanda. In seiner Gemeinde gibt es keine Moschee. Deshalb versuchte er gerade, dass dort eine Bedachung erbaut werden würde, damit sie dort regelmäßig das Gebet verrichten. Er schrieb mir auch regelmäßig Briefe. Wenn jemand von der Hauptstadt zu Besuch kam, so kümmerte er sich um ihn. Er begleitete ihn, ließ die Arbeiten ausführen und nahm am Rundgang teil. Zu seinen Hinterbliebenen gehören seine 2 Ehefrauen und 3 Töchter. Möge Allah, der Allmächtige, ihn vergeben und ihnen gnädig sein. Über sie schreibt der Amir Jamaat, dass diese beiden Khuddam waren die Brüder unseres lokalen Missionars, Herrn Diko Ahmed Burima, der aktuell Leiter des Radio Ahmadiyya Dori ist. In ihre Familie kam Ahmadiyyat durch ihren Vater, Herr Ibrahim Bunti. Er war ein sehr treuer und leidenschaftlicher Dailallah, Rufer zu Allah. Und er war auch Sam Ansarullah der Region Dori. Er verstarb 2011. Weiter schreibt Amisab auch um Gebete. Seit 2015 finden in Burkina Faso terroristische Attentate statt. Im Norden des Landes wütet sehr große Zerstörung. Mehr als 2 Millionen Menschen sind obdachlos. Möge Allah, der Allmächtige, auch für sie Umstände des Friedens schaffen. Die aktuelle finanzielle und politische Lage der Welt fördert terroristische Attentate immer wieder. Möge Allah, der Allmächtige, den Menschen gnädig sein und ihnen Verstand und Vernunft gewähren. Die zweite Erwähnung ist von Herrn Mohammed Yusuf Baluch, Sohn von Nuran Khan aus der Kolonie Sadikpur, Distrikt Umerkot, Sindh. Auch er verstarb in den vergangenen Tagen. Wahrlich Allah, sind wir und zu ihm kehren wir heim. Er ist Baluch und kommt von Dera Ghazi Khan. Dort wurde er geboren. 1934 kam durch Herrn Maulana Ghulam Rasul Rajaki die Ahmadiyyat in seine Familie. Nach der Gründung Pakistans wanderte er aus auf die Ländereien der Tariqa Jadid nach Sadikpur Umerkot. Dann lebte er auch einige Jahre in Dabwa, circa 6 Jahre. Und in diesem Stadtviertel hatte er die Möglichkeit, als Khadim der Moschee zu dienen. Durch die Gnade Allahs war er Musi. Zu den Hinterbliebenen zählen neben seiner Ehefrau 7 Söhne und 4 Töchter. Einer seiner Söhne, Herr Shabir Ahmed, ist ein Murabbi der Gemeinde. Heutzutage dient er an der Elfenbeinküste und aufgrund seiner Aktivitäten konnte er nicht an der Beerdigung seines Vaters teilnehmen. Es sind auch 2 Enkel des verstorbenen Murabbian der Gemeinde. Sein Sohn, Herr Sharif Murabbi Silsila, schreibt, er besaß sehr viele Besonderheiten. Wir haben ihn von Kindheit an stets das Tahajjud-Gebet verrichten sehen. Täglich nach dem Fajr-Gebet vollzog er mit lauter Stimme die Rezitation des Heiligen Koran. Er liebt das Khalifat unendlich. Er sagt, immer wenn ich nach Hause ging, rief er mich und sagte, dass ich mir 2 Dinge von ihm immer merken soll. Und zwar, dass er dem Khilafat immer Treue zeigen soll und das Recht seines Waqfs erfüllen soll. Er sagt, er war sehr gastfreundlich. Unterwegs antreffende Leute brachte er mit nach Hause. Auch bei seinem Beileidsbesuch nahmen viele Leute der Gemeinde
Nichtzugehörige, Hindus etc. teil und erinnerten sich an ihn mit sehr positiven Worten an ihn und äußerten auch, dass ihr Vater gestorben ist, da er armen Menschen sehr viel half. Die dritte Erwähnung ist von Frau Mubarisa Farooq Waqfinau. Sie war aus Rabwa, Tochter von Herrn Farooq Ahmed. Sie ist in den vergangenen Tagen verstorben. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Als dieses Mädchen 11 Jahre alt war, wurden aufgrund der Berührung eines Starkstromkabels ihre beiden Arme funktionslos und mussten amputiert werden. Doch auch in dieser Situation gab die Liebenswerte nicht die Hoffnung auf. Sie führte ihre Bildung fort. Zuerst übte sie das Schreiben mit dem Stift im Mund. Dann bemühte sie sich, mit beiden Ellenbogen zu schreiben. Und so schrieb sie höchst erfreut in einigen Monaten Briefe. Auch ihre Bildung führte sie fort. Nach einiger Zeit zog diese Familie nach Rabwa. Auch hier führte sie ihre Bildung fort. 2013 bestand sie mit guten Noten ihren BA. Dann schloss sie von Talimul Islam College auch einen MA in Arabisch ab. Als Waqfinau diente sie einige Zeit auch im Tahir-Hart-Institut. Den Heiligen Koran hatte sie mit korrekter Aussprache und wörtlicher Übersetzung erlernt. Sie erreichte immer 100% Punkte. In ihrem Viertel lehrte sie auch die wörtliche Übersetzung des Heiligen Koran. Zu ihren Hinterbliebenen gehören neben den Eltern 2 Brüder und 2 Schwestern. Möge Allah ihr vergeben und barmherzig sein. Möge er auch ihren Eltern Geduld und Mut schenken. Die nächste Erwähnung ist von Herrn Ansumana Butara, der Murabbi der Gemeinde an der Elfenbeinküste in der Stadt Masadubu war. Auch er ist in den letzten Tagen verstorben. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Der dortige leitende Missionar schreibt: Der Verstorbene war ein bescheidener, das Fasten und die Gebete einhaltender, von demütigem Gemüt, betender, frommer und reiner Mensch. Er verrichtete viele Nawafil-Gebete und montags und Donnerstag vollzog er das freiwillige Fasten. Seine Gebete gingen auch reichlich in Erfüllung. Er pflegte eine hingebungsvolle Liebe zum Khilafat. Er war ein ausgezeichneter Murabbi. 1957 nahm er durch einen Traum Ahmadiyyat an. Im Traum sah er, dass er in einem Wald ist und von dort aus zu einem Ort Nasia geht. Und auf dem Weg dorthin bahnt er sich den Weg mit einem Schwert. Und gleichzeitig spricht er beim Laufen in einer Stimme des Glaubensbekenntnisses. Er sagt: Nach diesem Traum erfuhr ich eines Tages, dass ein Ahmadi-Missionar, Herr Umar Muaz, für Tabligh nach Nasia gekommen ist. Also ging er auch selbst nach Nasia und legte sofort nach dem Hören der Botschaft der Jamaat das Bert ab. Er sagte: Dies war die Botschaft, zu dessen Akzeptieren Allah, der Allmächtige, mich im Traum angeleitet hatte. Ich werde mich bemühen, zu dem Dorf zu gehen, in dem ich die Religion finde. Jedenfalls widmete er sich kurz nach dem Annehmen der Ahmadiyyat ordnungsgemäß als Murabbi. Er begann den Dienst an die Jamaat 2002, als der Bürgerkrieg begann, konnte der Kontakt der Jamaat-Zentrale mit seinem Ort nicht aufrechterhalten werden. Der Murabbi erhielt den Kontakt der Jamaat mit dem Dorf und den umliegenden Gemeinden und führte die Aufgaben der Bildung und Erziehung für die Mitglieder der Jamaat in jedem Fall fort und hielt Kontakt zur Jamaat-Zentrale. So erreichte er in seinem Dorf bei sich zu Hause eine Moschee und von dort aus verrichtete er auch die Arbeit der Bildung und Erziehung der Gemeinde. Er nahm regelmäßig an jeder Veranstaltung der Jamaat auf nationaler Ebene teil. Nach Zurücklegen eines langen Weges. Er nahm regelmäßig an jeder Veranstaltung der Jamaat auf nationaler Ebene nach Zurücklegen eines langen Weges teil. 1998 erhielt er die Möglichkeit, am Jalsa Salana UK teilzunehmen. Er hatte die Ehre einer Audienz mit Hazrat Khalifatul Masih IV. Rahimahullah, und er hatte auch die Möglichkeit, mit Hazur Rahimahullah am Montag
MTA-Programm der französischen Audienz teilzunehmen. Er war sehr froh über die Audienz und berichtete Leuten davon, dass diese Audienz ein sehr schöner Teil seines Lebens war. Er konnte es nicht in Worte fassen. 2004, als ich zur Besichtigung in Burkina Faso war, traf er mich dort und sagte, dass ich sie treffe. Geschieht wegen meinem neuen Leben. Durch ihre Besichtigung hat Allah der Allmächtige mir Gnade erwiesen und ich erhalte diesen Segen. Er sagte, vor 2 Monaten war ich schwer krank, soweit, dass meine Familie dachte, meine Zeit sei gekommen. Er sagte, dass er zu diesem Zeitpunkt mich im Traum sah, wie ich meine Hand über seinen Kopf streiche. Er sagte, ich spürte noch im Traum, dass jegliche Krankheit meinen Körper verlassen hat. Er sagte, als ich aufwachte, hatte mich die Krankheit tatsächlich verlassen und ich war genesen. Als ich jedenfalls zu Besuch war, sagte er, erfüllen Sie den Traum, den ich hatte. Und er beugte seinen Kopf nach vorn, damit ich meine Hand drüber streiche. Er war sehr glücklich. Er hatte eine Beziehung der vollkommenen Treue zum Khilafat. Und er erzählte Leuten, dass das Leben, das er erhielt, nur deshalb erhalten hat, damit er der Religion dienen möge. Und nun würde er sein Leben mit dieser Aufgabe verbringen. Und diesen Eid erfüllte er. Er erreichte ein Alter von 94 Jahren und er war bis in sein spätes Alter aktiv und gesund. Trotz seines hohen Alters erledigte er die Besuche der benachbarten Gemeinden selbst. Er hatte 2008 auch eine zweite Audienz mit mir, als ich nach Ghana ging. Er kam auch dorthin und nahm in Ghana am Jubiläumsjalsa teil. Er war sehr glücklich. Missionar Bandoko Shahid sagt, er pflegte zu den pakistanischen Murabian eine sehr liebevolle Beziehung. Er traf sie mit sehr viel Demut und Bescheidenheit. Er behandelte sie sehr respektvoll und mit Ehrerbietung. Und bei der finanziellen Opferbereitschaft lag er auch immer ganz vorne. Er spendete regelmäßig. Er sagt, als ich Ende Januar dieses Jahres sein Dorf besuchte, sagte er, ich werde dieses Jahr gehen. Ich fragte, gehen Sie irgendwo auf eine Reise? Er sagte, nein, ich werde von dieser Welt fortgehen, weil ich dieses Jahr sehr glücklich bin. Der Missionar sagt, dass er sagte, ich habe mein ganzes Leben lang um Allahs Willen gearbeitet. Er war fest von dem Wesen Allahs, dem Allmächtigen, überzeugt und sagte, ich gehe zu Allah, um mein Gehalt abzuholen. Eine Woche vor seinem Tod sagte er zu seiner Familie, ich habe einen einwöchigen Vertrag zu Allah, dem Allmächtigen. Es verbleibt noch eine Woche. Am Freitag nach einer Woche sagte er wachte wie gewöhnlich für Tahajjud auf und machte Wudu. Während er Wudu machte, gelangte er auf derselben Stelle noch zu seinem wahren Schöpfer. Ihm wurde schwindelig und er fiel. Das sind solche Menschen, gefüllt mit Uneigennützigkeit, Aufrichtigkeit und Loyalität, die in weit entfernten Orten leben. Allah der Allmächtige hat sie dem verheißenen Messias geschenkt, die die Botschaft des Islam in die Welt verbreiten. Möge Allah der Allmächtige immer solche Menschen der Jamaat gewähren und mögen sie auch der Jamaat dienen. Er hinterließ 5 Söhne und 6 Töchter. Durch die Gnade Allahs sind alle mit der Ahmadiyyat verbunden. Möge Allah der Allmächtige sie standhaft halten und mögen sie in den Fußstapfen ihres Vaters treten. Nach dem Freitagsgebet werde ich die Totengebete von الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.